Konrad Ferdinand Meier Ja Als der Herr mit Mächtgeschwinge durch die neue Schöpfung fuhr, folgten in gedrängtem Ringe Geister seiner Flammenspur. Seine schönsten Engel walten ihm zur Häupen, selig, leis, riesenhafte Nachtgestalten schlossen unterhalb dem Kreis. »Ehe ich euren Reigen löse,« sprach der Allgewaltgen nun, »Schwöret Gute, schwöret Böse, meinen Willen nur zu tun.« Freudig jubelten die Lichten, »Dir zu dienen, sind wir da.« Die Zerstörten, die Vernichten, die Dämonen knirschten, ja. Konrad Ferdinand Meier Ja Gelesen von Helge Heinold Jesus Sorgen Ries Dieu Sommer Ja Und 笑 Till Vielen Dank.